Jetzt teilen wir miteinander in ein wunderschönes schwäbisches Gedicht für euch. Und das Gedicht heißt Reichtum. Wir treiben doch die Menschen so dumm in der Welt. Sie rennen und jagen allein bloß noch Geld. Sie machen einander aufs Leben gar schwer und geben viel Geld, Glück und Friede oft her. Wenn einer viel Geld hat, das ist ja ganz nett. Ob ich mit dem Tauschen tät, weiß ich noch nicht. Gar viele sind reich, doch im Herzen, oh mei. Sind armse, kein Bettler, kein Ärmer, ich sei. Wenn ich auch kein Geld hab, bin ich zufrieden, doch ich. Die Welt bietet einen Weg, Glück genug für mich. Jung bin ich und gesund und ich leid auch keine Not. Und brauch mich nicht ängstigen ums tägliche Brot. Ich freu mich meines Lebens, so viel als ich kann. Und gucke mein Schatz, mein Herz tauschen an. Nach pfeife ich auf Reichtum und denke so für mich. Kein Mensch ist so reich wie mein Liesl und ich. Das Buch kam 1918 raus. Das Gedicht hat geschrieben, der Otto Keller. Also 1918, das ist 102 Jahre her. Und ich glaube, viele Leute haben nichts dazu gelernt. Ich hoffe, es gibt euch eine Anregung zum Nachdenken. Und vielleicht kann man in den nächsten 100 Jahren sagen, Leute haben das gelernt. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.